Die Andacht zum Tag aus den Kirchengemeinden rund um Grünstadt und Bad Dürkheim. Alles, was ihr tut, mit Worten oder mit Werken, das tut alles in dem Namen des Herrn Jesu und dankt Gott dem Vater durch ihn. Hier spricht Andreas Funke aus Grünstadt. Einen wunderbaren Maianfang wünsche ich Ihnen. Wenn alle untreu werden, so bleib ich dir doch treu. An einem 2. Mai ist einer der großen Dichter der deutschen Romantik geboren, der Erfinder des urromantischen Symbols für die Romantik der blauen Blume, er, der mit adligem Namen Friedrich von Hardenberg hieß und sich selbst Novalis nannte, einer, der Neuland rodet, der Neues erkundet. Mit seinen Freunden hat Novalis ein neues Bild vom Menschen erkundet. Die Romantiker hatten verstanden, der Mensch besteht nicht nur aus Vernunft. Die Welt verliert allen Glanz, wenn es nur noch um Nützlichkeit geht. Und mit dem tugendhaften Verhalten der Aufklärung ist es so einfach nicht, denn der Mensch hat ja noch ganz andere Tiefenschichten. Seine Novalis-Verse wurden zum Glaubensbekenntnis der jungen Romantiker. Wenn nicht mehr Zahlen und Figuren sind Schlüssel aller Kreaturen, wenn die, so singen oder küssen, mehr als die Tiefgelehrten wissen, dann fliegt vor einem geheimen Wort das ganze verkehrte Wesen fort. Novalis, der mit 28 Jahren verstorben ist, vielleicht nach heutigem Verständnis an Mukoviszidose, Novalis hat auch gesehen, die Jesusbotschaft ist mehr als nur ein Appell, sich ein bisschen besser zu verhalten. Novalis hat auch eine Handvoll tief religiöser Gedichte, Lieder geschrieben. Früher waren sie in Gesangbüchern zu finden, leider heute nicht mehr. Besonders geliebt wurde dieses treue Bekenntnis zu Jesus und auch mich rührt es mächtig an. Wenn alle untreu werden, so bleib ich dir doch treu, dass Dankbarkeit auf Erden nicht ausgestorben sei. Für mich umfing dich Leiden, vergingst für mich im Schmerz, drum geb ich dir mit Freuden auf ewig dieses Herz. In unserer Zeit, wo so viele nur auf ihren eigenen Nutzen sehen und meinen, sie verdanken alles sich selbst, wo Dankbarkeit wie ausgestorben erscheint, da rufen diese Verse auf: Du verdankst dich einer göttlichen Liebe, lebe dein Leben in Dankbarkeit. Mit Novalis beten wir weiter. Oft muss ich bitter weinen, dass du gestorben bist und mancher von den Deinen dich lebenslang vergisst. Von Liebe nur durchdrungen hast du so viel getan und doch bist du verklungen und keiner denkt daran. Du stehst voll treuer Liebe noch immer jedem bei und wenn keiner dir bliebe, so bleibst du dennoch treu. Die treueste Liebe sieget, am Ende fühlt man sie, weint bitterlich und schmieget sich kindlich an dein Knie. Ich habe dich empfunden, o lasse nicht von mir, lass innig mich verbunden auf ewig sein mit dir. Einst schauen meine Brüder auch wieder himmelwärts und sinken liebend nieder und fallen dir ans Herz. Amen. Der Herr segne euch und behüte euch. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über euch und sei euch gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf euch und gebe euch Frieden. Amen.